Das ist die erste Ladestation für Lastwagen auf einer Schweizer Autobahn. Sie steht bei der Raststätte Kölliken Nord. Bis jetzt haben die LKWs immer ab der Darum, das braucht es viel mehr entlang der Autobahnen. Das Ziel ist klar: Der Güterverkehr soll klimaneutral werden. Elektrische LKWs haben bis vor kurzem aber einen schweren Stand gehabt, wegen der grossen und schweren Batterien, der langen Ladezeiten und einer kleinen Reichweite. Jetzt hat der Wind gedreht. Die Entwicklung geht weiter und ich denke, wir merken jedes Jahr, dass ein Schritt mehr gemacht wird, auch in der Kapazität der Batterie. Und darum, die Technologie bewährt sich. Der Transportunternehmer Benjamin Gietzendanner will seine Flotte umrüsten. Auch weil er für elektrische Lastwagen keine Schwerverkehrsabgaben zahlen muss. Seine Chauffeure und Chauffeusen muss er aber noch überzeugen. Ja, wissen Sie, die sind aufgewachsen mit Diesel im Blut. Die haben das auch gehabt. Und jetzt elektrisch, ja, da haben sie keinen Ton mehr, haben vielleicht nicht genau gleich Freude. Das ist schon etwas anderes. Die muss man begeistern, sie müssen in die Lastwagen einhocken. Aber es funktioniert, es hat bei mir auch funktioniert, glauben Sie mir's. 15 weitere Ladestationen wie die hier in Kölliken soll es entlang der Schweizer Autobahnen geben. Der Bund will es bis Ende Jahr ausschreiben.